Unser Grossonkel Werner, dem ist die Schweiz mit den Bergen und der Volksmusik gleich mal ein bisschen zu eng geworden. Und als er ein junger Mann war, dann hat er die Liebe zum Operngesang und auch die Liebe zu den Mann entdeckt. Und vielleicht, ich weiss nicht, war es ihm auch recht, als sein Vater kam und hat gesagt, «Seh da, da ist Geld. Für Reis komm nie mehr heim.» Ja, und dann hat er doch seine grosse Seekoffer gepackt und ist mit dem Schiff nach New York. Und dort hat er eine ganz neue, lebendige, frische Welt entdeckt. Die Welt von Jazz und Blues. Und später dann ist er seiner Liebe zu einem argentinischen Tänzer gefolgt und ist nach Buenos Aires gezogen. Der Ort von Tango Nuevo. Unser Grossonkel Werner hat glaub, nur noch ein einziges Mal in die Schweiz telefoniert. Von seinem Heimatort wollte er wissen, wie die jetzt eigentlich 99 oder wie die 100. Er ist 100 geworden. Und gleich darauf ist er zufrieden gestorben.